Good morning and welkom voor al die wat hier aan aangezind in Harken. Het is vreemd dat we over deze week van deze dag kijken. De ganze Versammlung is larig, het gebied is larig. De Versammlung zit alle thuis in haar huis. En dat is goed dat we dat kennen, dat bevrijden we ons. En nu doen we op deze week ons in gemeenschap practicen, wanneer we dat ook even andere weg doen. En daarvan vrij we ons dat God zijn woord wegen kan levendig zijn en dat we ons door een motor spreken en ons zich opbouwen, want door te hebben van deze dag andere mogelijkheden als we gewend zijn. Maar nu toe, dus komen we hier in de kerk toe en begrijpen ons en dat is something wat ons alle fehlen deed. Aber mag Gott zijn noemen dat dit weer kan verherrlicht worden en dat we kan ons aan zich opbouwen en motor spreken. En zo hier is een note of encouragement van ons allen dat we niet wel moedloos zijn, wanneer we nu niet gaan, dus dit gemeenschap hebben als we gewend zijn. Maar wel we ons opbouwen, de families, extra tijd nemen voor de families en dat we extra ons aanstrengen, de families met te delen en wat van de tijd we zijn en dat we kan juistlich opgebouwd en gesterkt zijn. We hebben niet laten negatieve gedanken in ons opwassen en discouraged zijn. Dat wordt weakness bewezen. Maar we hebben ons opbouwen, we hebben ons motor spreken op de weg wat we kunnen, de tijd uitnutzen. En besonders tijd nemen voor de familiedevotions, dat de familie de wegen kan juistlich opgebouwd worden. En we hebben niet vergeten te beden voor ons als kerk en een ander, wanneer we niet gaan top zijn. We hebben ons door een ermutigen, ons aan zich in gebed te gaan. En wel we ook beden dat we niet worden de negatieve dingen in de wereld alle zijn, maar dat we worden, maak al dit de positieve zijde zeker. En wel we God danken voor de salvation wat we gekregen hebben door Jezus Christus, dat Jezus is van dood opgestaan, en wel we God danken, wel we aanprijzen dat Hij op de aarde gekomen is, dat we dit salvation plan klaar kan verstaan en dat we den kan leven. En wel we ook beden voor de oudere lied, maak ons die vielleicht dalle allein zijn bij deze tijd, wanneer je bezoek krijgen, waar we aangedenkt zijn, waar we beden voor hen. En waar we besonders beden voor alle voeders in de heimat, dat zij worden kan rechte aanleidingen geven in deze tijd. Dat mensen, dat de families kan sterk zijn, sterk blijven en niet daarvan discouraged zijn. En waar we ook beden voor Priscilla doe ik. Zij is mank ons opgewassen. En waar we beten voor haar, dat zij kan ook juistlich opgebouwd worden. En zo van daarom, als Oosteren Samariërs, we alle weten dat Jezus is opgestaan. En we alle hebben dat van klein aan geleerd, dat Oosteren dan is Jezus uit de graf gekomen, is opgestaan. En we hebben ons in deze tijd alle goed ermee beschäftigt, wat de kruising van Jezus bedeuten deed, wat het voor ons te bedeuten heeft. En we hebben ons alle neergelaten. En dat is ook krijg wat we zullen ons te neerlaten, maar besonders van daarom, dat is de auferstehung, wat van daarom passiert is, wo we aan denken doen. En ik wil van daarom durch deze message ons een beetje door ophouden, wat is de auferstehung in ons leven? Wat krijgen we uit dit eruit, wanneer we zien dat Jezus is opgestaan en wat betekent dat voor ons? En van daarom ja, ik heb me besonders door na te gaan, wat bewijst ons leven, wanneer we opgestaan zijn met Jezus Christus? En wanneer we aan denken aan die tijd als de jongeren met Jezus opgewassen werden en die werden teruggegaan, die zagen dat Jezus weer gestorven, ze hadden hem gekruisigd en hoopten dat het
Kennekrieg wordt abgebuut worden, die wir basically weich. Sie wissen nicht, was jetzt alles fair. Jesus hat das alle gesagt, aber sie haben das somehow nicht alle verstehen können, so wie von der viele Dinge nicht gleich verstehen können. Und so, nu werden sie vielleicht über den Sabbat traurig gewesen, und Lehrer wie weich. Aber wenn wir dann checken, dann in Lukas 24, dus dat we de frühest om Graf gingen en dan ze sticht bij weer en dan zagen ze dat de steinen weer weggehaald. En als ze de nentje en dan kwamen er een paar mannen met witte kleider aan. En die zeiden te aan, zoals we in vers 5 lezen kunnen, Lukas 24. Als ze dan verschrokken en zich met den gezicht wat op de eerdbuwen zeiden die te aan, waarom ziet je den levenden man die gestorvene? En dit moet een vrouw geweest zijn voor de vrouwen. Wat betekent dat? Den levenden zegen man die gestorven. En zij werden gedacht, klaar, Jezus werd begraven. En nu zijn deze mannen, waarom? En dat is een interessante vrouw. Dat vraagt, waarom zie je den levenden? Zo'n andere weer, had je dat niet metgekregen, dat Jezus dat gezegd heeft, dat hij opstaan wordt. Wat ist passiert? Aber die sagen wieder, er ist nicht hier, er ist abgestanden. Denkt daran, was er zu tun sieht, als er noch beginnt wir in Galiläa. So, Jesus sagt, diese Männer, die sehen, dass Jesus hat das gesagt. Er hat euch angedacht. Diese Frühe werden mit Salböl der Hand gekommen und sie wollen anschmieren en dat bewezen dat zij aan hem denken, dat zij hem goed werden. Ze willen alles doen wat ze kunnen. En nu beginnen ze dit toe. Oh, die worden aan gedacht aan. Yes, Jezus heeft ons dat gezegd. En ik geloof, als we aan dit denken, dan veelmaals, dan lezen we wat in de schrift en we kunnen dat niet graag verstaan. Maar wanneer sommige dingen passeren, dan op eenmaal dan worden onze dingen klarer. En zo hier, Jezus, die wir abgestanden. Jesus ist abgestanden. Und dort ist das, was die lebende Botschaft geben wird. Und da wollen wir uns von der ein bisschen mehr beschäftigen. Aber ehe wir wiedergehen, werden wir uns noch Gott nehmen zum Beten. Vater im Himmel, wir kommen für dich und wir danken dir für dort, wer du bist. Wir danken dir, dass Jesus ist auf die Erde gekommen, dass er ist gestorben und er ist auch wieder abgestanden. Und dass wir können leben, dat hij zijn leven geven deed. Vader, ik bid dat we van jou, wanneer we in die woord checken doen, dat u ons was openbaring geven, wat u ons leren was, waar we leven kunnen, omdat deze auferstehung en ons wat leven gewezen deed. Zijn die woord en zijn ons, wanneer we hier zo dit die woord aanharken doen. In Jezus zijn naam. Amen. Als deze früher dann nur recht bringen, dass Jesus abgestanden wird. Dann glaube ich, auf einen aller Anfang eine frische Frau abzustehen. Na, was ist nun passiert? Sie werden die Hoffnung, was sie erst hatten, ab der Kerne gekriegt, dass wir einmal für ein Stützchen alle weggewaschen. Aber nun kommen die frühen Tränen sehen, dass Jesus wieder abgestanden. Die Jünger haben an gedacht, oh, Jesus hat uns auch viel von das erklärt. Jesus hat uns das gesagt. Und waren seinen Dinge beigefallen. Und dann wird uns dann beigefallen, oh, die Schrift hat auch von geredet, dass Jesus wieder abstand. Und mir hat von der ein Schrift steht, Jesaja, zu nehmen, wo wir uns das ein bisschen bekicken, wo diese ganze Kreuzung in der Auferstehung für uns bedienen kann, was Jesaja im 25. Kapitel auch von geredet hat. Jesaja 25, Vers 6 sagt, der Herr, der alles regiert. Das sagt, der Herr, der alles regiert. Der wird hier auf diesem Berg für alle Völker auf der Welt eine schöne Multitude uitreiten. Dort wird eine große Multitude sein mit fettes Fleisch und aller Wein mit Mark und gouda, klarer Wein.
So diese Multitude, das wo Jesaja handien, dass Jesus wird gekreuzigt worden, dass Jesus der wird abstehen, das wir in der nächsten Vers lesen. Und das uns nur schlug von hier in Matthäus, wo Jesus das Gleichnis vertalen hat, dass die Kaas ist reit, das alles reit für die Kaas, das wo Jesus dort noch handien hat. Und hier sagt er, der Herr, der alles regiert, der wird auf diesem Berg, der wird in Jerusalem eine scheine Multitude utreiten für alle Völker. Für alle Völker auf der ganzen Welt. Und dann dit er durch an, dass Jesus wird geschlagen worden. Er dit auf der Passalam, was sie alle Jahre feiern. Und nu haben sie durch ein anderes, und das sagt, dass es ein fatet Fleisch, das ist ein Ganzes, das ist ein Schmacket, das ist fehlerlos, das ist ohne Fehler. Das, was geschlagen wird, das ist die Multitude, wo die ganze Welt von eten wird. Das wird Jesaja dann in seiner Vision auch sein können, was Jesus wird bringen, wenn er wird kommen. Und so dann sagt es in Vers 7, das sagt es, er wird das Lerken aufdecken, wird über alle Völker ist, in der Tag von den Ländern wahrnehmen. So hier, Gott will, und Jesus will er den Tag darauf nehmen, dass alle Menschen die Gelegenheit haben, Evangelium. Er will haben, dass alle Menschen sollen erkennen, wer Jesus war, was der Rettung wird bedienen. Und dass er hier ab Jerusalem, er möchte diese Multitude rein für alle Völker. Und dann in Vers 8, du sagst, Gott der Herr wird ab immer den Tod wegnehmen. Er wird allem in sein Volk die Thronen wegwaschen und wird ab der ganzen Erde den schlechten Namen von seinem Volk wegnehmen. Dort hat der Herr gesagt. So hier wieder, dass er wird den Tod für immer wegnehmen. Wir wissen nicht, ob die Menschen, die sterben, von deren so aus der Dann deuten, aber wir wissen, dass wenn wir in Johannes 5, Vers 24 und 25 lesen, da sagt es, dass wenn wir an ihm glauben, dann haben wir das ewige Leben. Vers 25 sagt es, ich sage Ihnen die Wahrheit, die Zeit kommt, und er soll hier, dass die Todeste Stimme von Gott sehen, hören wollen, und die wollen dort hören wollen, leben. So die wollen leben, die dort hören, diese Gelegenheit, die wir durch. Das sagt, die Todeste wollen die Stimme hören, das meint nicht die Todeste, was all ungeschaffen sind. Wir wollen Luther noch da dort abkommen, in Epheser 2. Kapitel, die wird einen Sinn leben, der betekent der aus Tod. Das, was Jesus in Johannes 5 auch sagt, der wird einen Sinn leben, der sind tot. Und bei der einmal wollen hören, was Jesus getan hat, diese scheine Multitude, die wird reingemerkt worden ist, wo alle Völker von nehmen können, von eten können, die wollen die Stimme hören. Und die hören, die wollen leben, die wollen nicht sterben. Der Tod ist wahrgenommen, an dem, dass Jesus von Tod abstand. Und dann in Vers 9, du sagtest, an den Tag wollen sie sein, nicht kick. An den Tag wollen sie sein, was von Tag? An den Tag, als Jesus gekreuzigt wird, als das Multitude gemerkt wird, dann wird sagt, nicht kick. Was ist passiert? Das ist uns Gott. Und wir wissen, dass einer, der stand und guckt, dass Jesus starb, und sagte, das ist wirklich Gott sein Sehen gewesen. Wir haben Gott sein Sehen gekriegt. Das ist uns Gott. Und dann sagt er, nur wenn wir gelehrt haben, dass er uns raten wird. Da einmal sagen sie, was habe ich getan? Was ist passiert? Was habe ich getan? Das ist uns Gott, nur dem wir lügen, der uns raten soll. Das ist der Herr, ab wem wir hofften, weil wir schaftig sind und uns freuen, dass er uns geraten hat. Habe ich das verstehen? Können wir das annehmen? Das ist dort, was uns geraten hat. Das, dass Jesus am Kreuz gestorben ist, dass er von dort abgestoßen ist, das ist dort, was uns
dat wat we brauchen, dat we kunnen geraad zijn. Geloof je dat? Heb je dat aangenomen? En zoals de ene vers dat uitbrengt, dat wie mij zeer interessant zegt, dat aan den dag worden ze zijn. En ik en du zijn doordanig geweest, maar ik en du hebben een dag beleefd, heb eenmaal zo wie, dit is onze radung. En Jezus. En dem dat hij van dood opstond, dat is waar dat leven opwerken deed. Dat kunnen we op eenmaal zijn. Dit is dat waar we nu leren. Als we nog in onze zinden verbeterd, versterkt en verdunkeld werden, dan leren we nog een tijd dat we maar worden eruit gaan. Zoals mij dat in mijn leven ging, ik dacht voor een baan ik maar kan erkennen. Want ik dat maar kan aannemen, dat ik me zeggen weer, dat ik God zijn kind weer. Dat ik niet durf te leven als ik dacht. Ik wist ik leefde in deze. En zo hier zegt het, nu kijk, dit is ons God, die uit dem graf gekomen is. Dit is die den wem we leren. Dit is die onze zinden op zich genomen heeft. En we kunnen vrij zijn. We kunnen eeuwig leven. De dood is waargenomen. De dood heeft niet meer de eeuwigheid over ons. Yes, ons Körper wordt hier weggestorben, aber de dood heeft niet de macht ons vast te houden. We hebben zijn stem gehoord. We hebben die aangenomen. En wanneer dat in ons passiert is, dan wanneer we draaien dan naar Kolosser 3 vers 1, dan zegt het, wanneer je nu met Christus van dood opgestaan bent, heb je dit aangenomen. Zijn we nu met Christus van dood opgestaan, zijn we met hem verbonden in gemeenschap, dan zegt het, dan zegne dort wat er boven is. Wo Christus bij God aan de rechte zijde zetten, dan zegt het, dan zegne dort. We hebben dat erkennen kunnen. En dat is niet dat dat dan alle voor is. Dan zegt het, dan ziek nu wieder naar dood. Dat is een aanstrenging wat ons aankomt, dat we dat zieken worden, wat God voor ons rijdt heeft. Als deze maaltijd uitgereikt wordt, en het mens even weer, dan zegt het, nu kijk, dit is ons God. Nu den we geleerd hebben. Dit is onze radung, nu dat we leren deiden. Dit is onze radung, waar we kunnen vrij zijn, dat we niet derven aan zin gebonden zijn. Met deze gedanken willen we ons draaien nu op Epheser, het tweede kapitel, en willen we ons toen zo'n mooie gedanken uitnemen en ons bekijken, waar het met ons en ons leven stemt, en den dat Jezus in ons leven deed. We kunnen zijn waar we zijn. We kunnen zijn waar we zijn uitgekomen. En wanneer we nog niet zijn uitgekomen, dan willen we zijn, als we kunnen wat leren, dat we door kunnen uitkomen. En in Epheser, het tweede kapitel, de eerste vers zegt dat, je werden en jullie zinden geestelijk dood. So hier weer dat ook, dat we in onze zind dood werden. En dat is wat het in Johannes 4, vers 24 en 25 zegt, dat de dood geworden stem Gottes hier. En die hier, die worden veranderen. En dan zegt het, als je nog zo leefde als deze wereld, dan zegt het, dat verlangt. En zo, wanneer het zegt dat de wereld dat verlangt, wer in de wereld verlangt dat van mij dat ik zo leven zal? Dan hebben we dat verstaan, dat het reed van de wereld, die wat in mij is. Ik ben de wereld, wanneer ik niet in Jezus leef. En dan in de tweede vers, dan zegt het, in de onzichtbare macht die over deze wereld heerst en je doen weer, den Geest en die werk, die God niet gehorchen. Hier redt het van de ongehoorzaam zijn. Dus een Geest wat in dat leven deed, die een zin leven, wat niet gehorchen wil. Dus een Geest wat ons ongehoorzaam maakt, er dat we ongehoorzaam zijn. We zijn alle in deze verdorvene natuur geboren, dat vlees is de wereld. En ons leven brengt vrucht van deze wereld, en van ons vlees, dat is wat er verkomen deed. Wanneer we niet zijn met Jezus top opgestaan, dan is dat vlees wat de vrucht heeft. En wat heeft dat vlees voor vrucht, dat hebben we in Galater lezen, dat is niet wat zij gouden, dat brengt ons zoveel en zeer veel schwierigheden in. Ons vlees verlangt dingen die jij in God zijn. Ons vlees deed niet dat wat God zijn verlangen is van ons. Ons vlees is de wereld. En wanneer we met Jezus zijn van dood opgestaan, dan zien we nog andere dingen als dat wat ons vlees jankeren deed, en dat wat ons vlees wil.
Wenn wir nicht mit Jesus sind abgestoßen, dann hat die unsichtbare Macht die Kontrolle über uns. Dann tun wir die Dinge, wo die unsichtbare Macht, die Dienstnis in der Welt uns antut. Dann können wir nicht gehorsam sein. So hier, als wir auch wollen, dann hat uns Fleisch uns Kontrolle. Wenn du als eine Macht, was stärker ist als wir sind, wenn diese Macht in uns lebt, dann können wir nicht gehen. Wir kämpfen nicht gegen, wir können nicht gegen uns Fleisch kämpfen. Wir brauchen Jesus, wenn wir mit ihm abgestoßen sind, dann können wir gegen uns Fleisch tun. Dann können wir leben. Dann können wir dort weiten, dass wir ewig leben. Bist du mit Jesus abgestoßen? Bist du mit Jesus bekannt? Bist du bekannt mit seiner Auferstehung? Kannst du stehen gegen diese Macht? Du kannst nicht. Bitte, du lebst in Jesus. Du bist mit Jesus abgestoßen. Dort ist, wo wir die Kraft kriegen, dass wir können gegen diese Macht stehen. Und wir sagen hier in Epheser, dass du erst eine diese Macht, die in dieser Welt rumherrschen wird und die in uns Fleisch regieren will. Und dort gebraucht wie Jesus. Dort gebraucht, dass wir mit Jesus abgestoßen sind, dass wir dagegen stehen können. Im 3. Vers sagt es, wir lebten zu einer Zeit, alles so aus uns Fleisch dort verlangt. Und wo unser Last uns treibt. Und wir von der Tür uit kennen und ja Gott sehen, euer so als alle anderen. Wir werden kennen und ja Gott sehen, euer. Da wir in Sinn lebten. Gott euert sich über uns, weil wir horchten nur ans Fleisch. Wir lebten nur ans Fleisch, nur unser Last nur. Wir werden nicht später als alle anderen. 4. Vers. Aber Gott ist so reich und Gnade und er ist uns so gut in seinem Leben, dass er uns mit Christus Tod war zum Leben bracht. Und wenn wir auch dort in unsere Sünden wären, durch Gnade, wo wir seilig. Gott hat uns mit Christus Jesus Tod abgeweicht und mit einem Tod einen Platz im Himmel gegeben. Das Platz im Himmel, den können wir haben. Das sagt uns hier, dass Gott hat uns in Christus den Platz im Himmel gegeben. Wenn Jesus in uns Ruhm hat, wir lesen in Kolosser, dort, wenn wir nun mit Christus von dort abgestoßen sind, dann sagt er, wenn wir nun mit Christus von dort abgestoßen sind, dann haben wir einen Platz im Himmel, weil wir können durch sein, wo Jesus ist. Wenn Jesus in uns Platz hat, in der Auferstehung, der aus dem Vorbildwesen, der wir nicht tot, wir lebendig, wenn dort in uns auch lebendig ist, dann haben wir einen Platz im Himmel. Und Gott seine Gnade, durch Gott seine Gnade können wir das haben. Und dann sagt er, keiner, der von denen glücklich ist, kann sein, dass er besser ist als irgendein anderer gewesen ist. Du hast keiner, der von denen glücklich ist, der kann wesen und sagen, ich bin besser, ich will nicht so schlecht als some andere. Wir alle wären verloren. Wir alle brauchten diese Rettung. Wir alle brauchten diese Auferstehung mit Jesus. Wir alle müssten zu Jesus sagen, ich brauche die, ich kann nicht selbst, ich bin eng, ich weiß mich nicht selbst, ich bin zu schwach. Aber mit Jesus, wenn wir mit Jesus sind abgestoßen, dann kann das Leben verschieden. Gott seine Liebe zu uns ist so groß, dass er Jesus hier auf die Erde schickt, um uns zu retten. Und so, wenn uns fehlt zu retten, dann meint er, dass wir werden verloren. Wenn ich an denke, worauf wir als ich abwas, ich habe eine falsche Sicherheit, eine falsche Einstellung von dem Abstehen mit Jesus. Ich habe nicht die Klarheit in dort. Ich lebe in dies drin. Aber manchmal dort, wenn wir Frauen dort, als ich ein Christ bin, dann würde ich ja gesagt haben. Dann würde ich gesagt haben, ja, ich bin ein Christ und ich weiß, aber ich lebe in dies drin. Ich weiß, dass ich lebe nicht so, als Gott ihn lehren dort. Ich deed Dinge, wat mijn Fleisch driven deed. Ich lebe in Sinn, ohne Jesus.
Vers 3, du lest wie, dass wir deuten, dort wird ans Fleisch verlangt, wird unsere Last ans Drieben deut. Gott singt euer wie ab uns. Sagst du auch, dass du bist in Christ und lebst in Sinn? Nur dort, wo dein Fleisch die trifft? Es dort bei dir auch zu stehen, bei mir wird auch zu stehen. Aber ich habe einmal diese volle Leib erkennen, dass ich kann verstehen, auf einmal, wer Jesus für mich war. Und was er getan hat, dass ich mit ihm abstehen kann. Bist du all mit Christus zum Leben gebracht? Wer ist Jesus für dich? Bist du mit Jesus von Tod abgestanden? Siegst du, mit Jesus abgestanden zu sein? Viele Menschen sagen, dass wir nicht weiten, als wir geraten sind. Dort, wo wir bloß utfingen, wann wir ihr Spatur sind. Wir haben alle viel Schriftstellen. Wir aber haben viel Schriftstellen, die das sehr klar sagen, dass wir ewiges Leben haben, wann wir glauben. Und so, wenn wer sagt, dass wir das nicht können weiten, das meint so viel, der Jan hat nicht glauben. Wenn es dort braucht glauben, dass wir können geraten sein. Und der Schriftstellen wird sagen, dass wir können geraten sein, oder dass wir dort weiten, dass wir können geraten sein. Das sind Johannes 3,16, 1. Johannes 1, Vers 9, Johannes 4, 24 und 25, in 1. Johannes 4, Vers 11, 14 und Johannes 20, Vers 31. Und da sind noch viel mehr von den Schriftstellen, wo uns so klar sein, dass wir geraten sind, wenn wir dort leben. Wenn die wer sagt, dass wir nicht weiten, dann weißt du, dass er soll mehr die Bibel lesen. Dann weißt wir, wenn wir sagen, dass wir können dort nicht weiten, dann haben wir noch nicht die Bibel ganz gelesen. Dann haben wir some Dinge ausgelassen. Aber dann fehlt uns some Erklärungen, dass wir dort verstehen können. Als ich abwas, dann hier einer mehr mal den Ausdruck nicht zu viel lesen, dann bist für wen ja verantwortlich. Wenn wir lesen, für wen ja verantwortlich sind, dann sind wir in sehr große Gefahr. Wenn du dort weißt, dass du mehr weiten kannst, und du nicht mehr das, dann bist du all ganz verantwortlich. Die meisten Menschen haben eine Bibel im Haus. Die können mehr weiten. Die sollen mehr weiten. Die Schrift lehrt uns sehr klar, dass wenn wir glauben, dann sind wir geraten. Wenn wir mit Jesus abgestanden sind, dann sind wir geraten. Wir lesen in Kolosser 3, Vers 1, wenn je nu mit Christus von dort abgestanden sind, dann siegt, das braucht, dass wir siegen und dass wir forschen, wo das ewige Leben ist. Und das sagt in Johannes 4, Vers 39, dass an sein Wort, an der Bibel ist das ewige Leben zu finden. Und das ist mein Wunsch und Gebet, dass wir alle top waren, durch siegen, was ist das ewige Leben und ist das an mir lebendig. Sind nicht mit Christus von dort abgestanden. Vers 7 in Epheser 2 sagt, dass er in den zukünftigen Tiden uns an Christus Jesus beweisen können, wo vertraglich recht er und Genot ist und wo sehr gut er uns ist. So hat er bewiesen an seine Genot, wo Gott er uns ist. Und dass er uns sehr gut ist und dass er uns gleichen hat und er alles getan hat, damit das eigentlich können geraten sein. In Vers 8 sagt er, die sind durch Gott seine Genot geraten. Das sage ich nicht Fleisch, das sage ich nicht das Wort auf einmal, das sage ich, wenn wir mit Jesus abgestoßen sind, dann sind die durch Gott seine Genot geraten. Dann sind die geraten, weil die glauben. Wenn wir sagen, wir können dort nicht weiten, dann hast du ein Ding missing, dann glauben wir nicht. Wenn wir nicht glauben, dann hast du keine Hoffnung für uns. Das ist nicht durch unsere Worte, dass wir geraten sind, oder dass wir geschenkt sind für Gott, aber das ist durch den Glauben. Und wenn wir geraten sind, das meint, wenn wir geraten sind, dann meint das, wir wären verloren. Wenn wir verloren werden und uns fehlt Raten, dann ist uns von Rüt gehalten, wo wir werden, wo uns Haupt fehlen, wo wir nicht selbst können. Und dort ist diese Multit, was Jesus
dort passieren in Jerusalem. Wenn wir seinen, wer uns geraten hat, haben wir meierlei verarmt, der uns geraten hat. Und wer hat uns geraten, als einzig Jesus, der ja bei ihr kam und sein Leben gibt, damit wir können geraten sein. Er stand ab vom Tod, dass der Tod nicht mehr die Macht hat über uns. Der Tod hat nicht mehr die Macht. Jesus hat die Macht. Und wenn wir abgestanden sind mit einem Tod, dass das Leben an uns ist, das sagt es, dann sind wir geraten. Und uns ist das auch bekannt, wenn gesagt wird, dass wir ein guter Mensch, der viel Gutes getan. Sicher, das kann sein. Aber wenn du nicht an Jesus geglaubt hast, aus den Radar, dann hat all das Gute nicht, was wir tun hier auf dieser Erde. Das Gute tun ist nicht, was uns raten wird, aber der Glauben an Jesus Christus, das ist, was uns raten wird. Und wenn das Glauben lebendig an uns ist, dann wollen die gute Worte über die kommen. Dann wird der Glauben Frucht bringen, das Wort zu sein sein. Das ist nicht, dass wir geraten werden durch die Worte, die wir tun, das Gute, was wir tun, aber das ist der Glauben, was uns gerecht macht, und der kann Frucht bringen. Vers 9 in Epheser 2 sagt, dass es nicht utwirken, so dass keiner Ursache hat, sich selbst zu loben, dadurch, dass wir mit Christus Jesus verbunden sind, hat Gott uns nie geschaffen, in einen Stand versaat, dass wir Gott tun können. Nu soll wir auch noch leben. Nu soll wir noch leben, dass wir mit Jesus taub abgestanden sind. Wir können nicht so viel Gutes tun, dass wir wollen geraten worden. Das schafft nicht den Weg, aber das ist durch den Glauben. Das sage ich, dass er uns nie geschaffen hat, in der 10. Vers, Gott, an dem, dass wir am annehmen deuten, und dass wir das annehmen, dass Jesus von Tod abgestanden ist, dass der Tod nicht mehr die Macht über uns hat er uns nie geschaffen. Wir dürfen nicht mehr so leben aus dieser Welt. Wir dürfen nicht mehr nur ans Fleisch nur leben, aber wir können nur in Jesus nur leben, der an Jesus Christus ist. Wenn wir lesen in Lukas 24, Vers 5, woran seht ihr den Leben jemand, der gestorben ist? Und ich dachte an das mehr, und das kommt so vielmals darauf an, dass wir Leben sehen, der uns das war, als an Gott sein Wort. Und mein Verlangen ist von uns alle, dass wir an Gott sein Wort wollen Leben sehen. Dass wir nicht wollen auf einmal diese Frau kriegen, woran seht ihr auf dieser Stelle nur Leben? Wo immer dort dann wird sein. Wir alle haben in Gewissen, dort gelehrt wird von dieser Auferstehung Jesus Christus. Wenn wir in Jesus abgestanden sind, dann schafft uns Gewissen nur dort noch, was wir in das Wort Gottes lesen tun. Und dann können wir geloten sein in uns Freien. Dat ja vielmals so, dass wir uns sehr viel mit Dingen beschäftigen, was uns ein Hindernis sind. Und mit dem Schlussgang hat mir noch in Epheser 1, Vers 18 bis 20 zu lesen. Und das ist, wo Gott uns Kraft geben wird, in Jesus zu leben. Das sagt in Epheser 1, Vers 18, möchte ich die Ansicht geben, im Hort zu vernehmen, wo groß die Hoffnung ist, dass er für ihn erreicht hat. So dat sagt, wo groß die Hoffnung ist, der Herr für uns Reid hat. Und wo groß und herrlich das aufgeht ist, dass alle Heiligen an Christus gekriegt haben. So dat sagt, das haben wir gekriegt, an dem, dass Jesus von Tod abgestanden ist. Das sagt alle Heiligen, an dem, dass wir Jesus annehmen und mit einem Tod abstanden, dann waren wir heilig, wir reinigen uns. 1. Johannes 1, Vers 9 noch. 19. Vers sagt es, und dass sie begreifen können, was für eine riesige Kraft Gott in uns wirken lässt, die wir an ihm glauben. Gott gibt uns Kraft, er lässt eine Kraft in uns wirken, die wir an ihm glauben. Und die wirkt bloß dann in uns, wenn wir an Jesus glauben. Wenn wir mit ihm abgestanden sind, dort ist, wo die Kraft an uns wirken wird. Und dann in der 20. Vers, du sagst uns, was das für eine Kraft ist und wie groß die Kraft ist. Und das sagt es dir. Das ist dieselbe geistliche Kraft, die er beweist, als er den Heiland von Tod abwirkt und besiegt der rechte Hand den höchsten Ehrenplatz im Himmel geben wird. Diese Kraft, was Gott anwenden wird und Jesus in den Grab holen, die hat er uns gegeben, damit wir können leben.
Er hat uns das ewige Leben gegeben, an dem, dass Jesus von dort abstunden hat. Und mag wir können siegen, mag wir uns durch können üben, dass wir können geistlich abgebüht und gestorben sein. Und besonders in dieser Zeit, wo wir so unser Portholen tun, nicht mit vielen Menschen zu tun haben, dass wir wollen können geistlich abgebüht und gestorben sein. Und dass wir nicht wollen vergessen, was von der Kraft Gott in uns wirken lässt, durch Jesus Christus, wie wir von dort abgestoßen sind. Gott so weit. Dankeschön.